Hallo meine Freunde, ihr seht, was ich hier habe. Heute montieren wir ein PCCM Plus in einen Porsche 997. Bevor wir das Gerät installieren können, müssen wir ein paar Vorbereitungen machen. Im Paket ist das Gerät selbst und ein paar Blechteile. Diese Blechteile kommen nun seitlich, und jetzt müsst ihr aufpassen, hier ist eine Federnase, die muss innerhalb hier sitzen. Nicht außerhalb, sondern innerhalb. Dann sind verschiedene Schrauben dabei, Flachkopf, Halbrund. Die Halbrundschrauben kommen an die Stelle, weil die sind die versenkten Löcher. Gerade mal locker ansetzen. Und jetzt aufpassen, die dritte Schraube kommt mit der Kamera mit. Die dritte Schraube ist hier oben. Mal auf der anderen Seite. Und die nicht vergessen. Alles mal erst locker. So, und zwischen diese Bleche wird dieses Blech eingelegt. Das legt das so ein, dass es nach unten offen ist und die Nasen gehen hier hinten rein. Dieses Teil wird jetzt mit den flachen, also mit den Senkschrauben montiert. Auch wieder erstmal lose anziehen. So, wenn alle drin sind, können wir die leidlich anziehen. Und für die Schrauben zur Vorderseite braucht ihr einen langen. Jetzt muss das kleine schwarze Steuergerät hier oben in die Schale so eingeklebt werden, dass die Anschlüsse hinten sind, also ungefähr auf die Position. Bevor wir es kleben, wischen wir es mit Isopropanol ein bisschen ab, dass es fettfrei ist. Geklebt wird mit den mitgelieferten Pads, also ihr zieht von einem die erste Schutzfolie ab, dann kommt es hier mittig drauf, feste andrücken. Dann die zweite Schutzfolie runter und Position suchen, gerade aussetzen, aufdrücken und fertig. Der Kabelbaum, der mitgelieferte, wird folgendermaßen aufgesteckt. Hier ist ein gelb-grüner, der kommt auf die rechte schwarze Buchse ganz oben und rastet hier ein. Der schwarze Stecker kommt jetzt nicht in die Mitte, sondern auf die rechte Seite. Und auch der hat wieder eingerastet. Dann geht es hier weiter mit dem gelben Stecker. Der kommt hier auf diese Buchse. Auch drin. Kurzes Kabel dabei mit dem weißen und dem schwarzen Stecker. Der weiße Stecker kommt hier unten. Manche Leute sagen, es wäre delikat, den zu stecken, aber den setzt ihr einfach an und dann runterdrücken und drin ist er. So, und das Kabel kommt jetzt oben auf das schwarze Steuergerät. Die Nase ist unten, also aufdrücken und dann rastet der auch ein. So, der war drin, alles gut. Dann gibt es ein weiteres Kabel, das hat zwei einzelne Stecker und der Doppelstecker kommt hier auf die Doppelbuchse und zwar so, dass die Rastnase links ist. Seht aber auch. Ich glaube auch kaum, dass er andersrum drauf passt. Da müsst ihr hier ein bisschen drücken. Oh, jetzt ist er aufgegangen. Manchmal braucht man ein bisschen Kraft in den Fingern als Elektriker. Nach den Vorbereitungen am neuen Modul geht es jetzt erstmal zum Fahrzeug und da bauen wir das alte Modul aus. Ich mache bei sowas immer ganz gern die Batterie weg. Um das Batteriefach zu öffnen, müsst ihr die zwei Stöpsel um 90 Grad drehen und dann geht die Klappe gerade so runter. Einfach den Minuspol abziehen und so hinlegen, dass er nicht mehr drauf springt. Ein bisschen nach unten, dann ist gut. Im Innenraum müssen wir jetzt die Seitenwangen der Mittelkonsole demontieren und das beginnt hier hinten mit diesem kleinen Teppichstück. Da ist eine versteckte T30-Schraube drin. Und hier sind die Verschraubungen für die Wange. Die zwei Schrauben macht er komplett raus. Jetzt zieht er die Seitenwange nach hinten ab. Einmal hat sie geklipst, jetzt auch noch ein zweites Mal klipsen.
Und der dritte hat sich auch ergeben. Der saß ein bisschen hartnäckig, das ist der da oben. Auf der anderen Seite wäre es im Prinzip die gleiche Nummer. Hier gibt es aber noch zusätzlich einen Subwoofer, den müssen wir zuerst entnehmen. Ihr zieht hier an der Mittellamelle und dann könnt ihr die gerade abnehmen. Dann seht ihr eine T20-Schraube drunter, wegmachen. Und dann kann der obere Teil so weit vorgezogen werden. Hier sind zwei Rastnasen, die zieht er und dann geht der Stecker nach hinten raus. Man kann das Teil entnehmen. Die Wange hat wieder die gleichen T20-Schrauben. Kann man jetzt auch wieder wegmachen. Kann man auch wieder die Seitenwange nach hinten aus den Clips ziehen. Natürlich wieder die gleiche harte Nummer wie auf der anderen Seite. Und sie geht dann raus. Am Modul rechts am Handschuhfach ist eine Schraube mit 7er Kopf. Die müsst ihr jetzt so weit aufmachen wie es geht. Am besten nimmt ihr dafür einen Ratschen-Ringschlüssel. Soweit genügt mal. An dem alten Modul sind hier 5er Imbus. Schrauben kann man es nicht nennen, solche Verschlüsse. Und da steckt er mal einen Winkelschlüssel rein, einen klassischen Winkelschlüssel. Der passt und dann dreht er die mal ein bisschen auf. Und oben die gleiche Nummer. Also die Seite ist offen, aber die da unten. Mit ein bisschen Nachdrücken auf den Clips und so weiter schafft es die irgendwann alle 4 rauszubekommen und dann kann das alte Modul nach vorne abgezogen werden. Dann müssen wir langsam alle Stecker abziehen, wo es hier gibt. Hier sind immer solche Raschzungen, die müsst ihr dann drücken. Und dann geht der Stecker raus. Einmal. Hier war die Raschzunge, hier musste ich drücken. Gut, wenn man solche Fingernägel hat. Zweimal. Hier ist die Raschzunge. Die muss ich nach innen drücken und dann muss ich den Stecker nach vorne ziehen. Jetzt ist er draußen. Nase mit dem Fingernagel zu greifen kriegt, auch wieder so reindrücken. Und jetzt kommen wir auch an die Nase von dem Lichtleiter dran. Sehr schön. Und wir haben das alte Modul aus dem Fahrzeug. Zeige ich euch auch nochmal die Funktionsweise von den Dingern. Wenn er jetzt so dreht, ist er entriegelt. Das heißt, da muss man im Gegenuhrzeigersinn drehen und nachher muss man so drehen. Und dann rutscht hier die Klammer wieder raus. Hier seht ihr jetzt, wie die Klammer raus und reinkommt. Und an der Klammer sind auch hier noch Widerhaken. Und wenn da noch einer hängt, das war das, was er vorhin Probleme hatte, dann wird es schwer. Wir müssen jetzt noch an das Antennenmodul hier hinten, weil dort muss ein Bypass rein. Und dafür müssen wir erstmal diese Schraube öffnen, um diese Teppichwange dann noch wegzubekommen. Große Schraube. Ausrichten. Aber es fängt an, sich zu bewegen. Wenn die Schraube raus ist, kann das Modul nach hinten ausgerastet werden. Dann müssen wir hier wieder auf die Kabel achten. Ja, da ist eine große Steckverbindung. Noch die Steckverbindung könnt ihr abziehen und dann kann der Subwoofer raus. Dann macht er langsam den Teppichboden hier weg und jetzt sind wir an dem Teil. Da hinten steckt er. Hier. Und hier sind die Stecker, die wir beipassen müssen. Müsst ihr die Stecker da hinten rausziehen. 1, 2. Das war schon. So, dann könnt ihr das Bypasskabel einfach aufstecken. Da ist eine Nase dran. Kann man also nicht viel verwechseln. Und jetzt müssen wir das Kabel da hinten ein bisschen verstecken. Die brauchen wir nachher noch. Und dann kommt der Teppichboden wieder drüber. Dann kann der Subwoofer wieder rein. Dann müssen wir erst das Kabel anschließen. Das ist schon, ja. Zwar nicht deutlich geklickt, steckt aber drin. Dann wird er von hinten kommen
eingesetzt. Bin ja auch hier nicht drin. Und mehr kann es nicht sein. Wenn der Subwoofer wieder in Position ist, kann man verschrauben. So, das reicht schon. Mehr kann er sich nicht mehr verschieben. Dann zieht er erstmal die Gummisäule von der Leiste ab. Dann kommen wir nämlich hier besser bei. Hinter der Sonnenblendenhalter sind so eine Kappe. Die könnt ihr so mit einem kleinen Schraubenzieher rausmachen. Und dann sind hier 2 Torx-Schrauben drunter. Die Torx-Schrauben haben einen 30er Kopf. Mach sie mal los. Jetzt per Hand weiter. Jetzt könnt ihr die A-Säulenverkleidung einfach ausklipsen. Dann noch nach oben ziehen und wir haben sie. Sehr gut. Hier sitzt der Antennenverstärker mit dem falschen Frequenzband. Den müssen wir jetzt gegen den neuen ersetzen. Dann machen wir das Klebeband hier weg und dann muss erstmal die Koaxleitung hier raus. Die kann man so mit dem Fingernagel abziehen. Zur Abwechslung sind es jetzt mal Torx 25 Schrauben. Den Stecker rauszubekommen, müsst ihr die Lasche weit nach hinten biegen und dann rutscht er da vorne raus. Wenn die Stecker gar nicht raus wollen, könnt ihr hier unter die Rastnase gehen und dann den Stecker nach hinten rausziehen. So, jetzt haben wir nur noch einen. Hier haben wir nochmal den gleichen Mist. Die Rastnase sitzt hier, also ein bisschen drunter. Und dann kriegt man das Ding raus. Das ist der alte Antennenverstärker. Lustigerweise hat der neue nur noch einen Anschluss. An den kommt die obere Antennenleitung drin. Und das Koaxkabel kommt unten. Das war schon. Und jetzt schraubt er den ungefähr so hin. So zu montieren wäre ein bisschen schlecht. Einmal hat das ein bisschen viel Spannung. Und wir montieren das ein klein bisschen schräg. Dann haben wir hier mehr Platz. Weil an diesem Platz muss auch noch der Clip von der Verkleidung rein. Also wir schauen nochmal. Koax sitzt. Das obere ist hier. Und dann schrauben wir das Ding fest. Den Anschluss decken wir dann wieder mit einem Stückchen Klebeband ab. Die ganzen losen Kabel fixiere ich jetzt mit dem Kabelbinder, dass das nachher nicht tickt, wenn man fährt. Und so schön darunter drücken. So sieht es jetzt alles brauchbar aus. Mit der Verkleidung warten wir noch, bis wir den ersten Funktionstest gemacht haben. Auf der anderen Seite die gleiche Nummer. Erstmal das Käppchen raus. Dann die 2 Schrauben entnehmen. Und da haben wir das Teil. So, jetzt müsst ihr den Gummi hier ein bisschen abziehen, sonst kommen wir wieder an die A-Säulenverkleidung nicht richtig drunter. Und dann ziehen wir wieder die A-Säulenverkleidung vorsichtig raus. Auch hier müssen wir das Klebeband wieder abziehen und das Ding hat noch mehr Kabel als die andere Seite. Versuchen wir wieder die Stecker lebend rauszubekommen. Und so kriege ich den raus. Bisschen die Rastnase wegdrücken mit dem Schraubenzieher und man hat schon gewonnen. Den oberen brauchen wir nochmal, die unteren sind alle überflüssig. Koax kann auch weg. Dann die 2 Schrauben, 25er Schlüsselweite, also Torx 25. Der untere Antennenanschluss muss natürlich auch weg. Mit einem Gewürge geht es dann auch weg. So, jetzt müsst ihr aufpassen, die Koaxleitungen sind verschieden, könnt ihr also nicht verwechseln.
Der ist überflüssig, der ist überflüssig. Der neue wird jetzt nur noch an den 2 Leitungen angeschlossen. Dann stecken wir erstmal die Koaxleitung auf den unteren Anschluss. Das werden wir nachher schon einig werden. Dann kommt die obere Leitung drauf, da müsst ihr aufpassen, da steht empfindliche Antennenleitung drin. Und jetzt schrauben wir das Teil wieder so fest. So, und dann kommt auch die untere Schraube wieder rein. So ungefähr ist gut. Hier haben wir jetzt auch genügend Platz. So, dann haben wir auch diese Seite wieder verpackt. Passt soweit. Jetzt kommt noch die GPS-Antenne. Hier ist gar kein Platz mehr für die GPS-Antenne. Ich werde sie hier oben unterbringen, in der Hoffnung, dass die Verkleidung dort passt. Dann gehe ich hier durch die Verstärkung vom Cabrio durch. Müsste die Antenne ganz gut aufgehoben sein. Dann hebelt er hier vorsichtig mit dem Kunststoffwerkzeug die Seitenverkleidung aus. Die ist natürlich auch wieder unter der Leiste hier. Gut. Und jetzt können wir das Kabel da hinten verstecken und da reinfahren. Jetzt hier oben rein. Und hier ist ein Loch, durch das wir durch können. Mal schauen, dass wir das hinten wieder irgendwo fischen. So, ich habe das Kabel jetzt da unten durchgefädelt. Jetzt kann das Kabel hier hinten verschwinden und man sieht es nachher nicht. Das ist schon mal gut aufgehoben. Auf dem Weg fixieren wir das GPS-Kabel ein paar Mal, dass es nicht so hin und her wackeln kann. Von dem Kabel sind noch ein paar Meter übrig. Das verwahren wir mal erstmal als Ring und nachher müssen wir schauen, dass das nirgends vibriert, wenn wir das neue anschließen. Jetzt müssen wir noch das Mikrofon installieren. Das setzen wir hier drauf. Da waren ja die Originalmikrofone und dafür müssen wir das Kabel erstmal da hinten durchfädeln. Ich habe mich jetzt für die Stelle entschieden. Erstmal sieht man das blöde Kabel nicht so wie auf der Lenksäule und zweitens sieht man fast gar nichts, weil es hinter dem Hebel verschwindet. Von der Fahrerperspektive aus. Und das Kabel verschwindet komplett in der Verkleidung, also ideal. So, das setzen wir genau hier hin und dann ist das toll aufgehoben und das Kabel verschwindet im Nicht-mehr-Wiedersehen. So, das Kabel ist natürlich mal wieder 1 Kilometer zu lang. Da müssen wir erstmal ein bisschen was zusammenbinden. So, jetzt ist alles soweit bereit. Wir können das neue System holen. Bei dem neueren Modul ist das mit den Halterungen besser gelöst. Da sind wenigstens diese komischen Kunststoffschrauben. Hier sind die Dinger, wo einrasten. Wenn man jetzt so diese Imbusschraube ganz zudreht, dann verschwindet der komplett nach innen. So kann man einbauen und nachher muss man aufdrehen, dann verriegelt er sich im Auto. Die gleiche Nummer auf der anderen Seite. Und jetzt müssen wir mal oben schauen. Aha. So, das ist jetzt oben für den Einbau. Dann hat man jede Menge Platz und nach links baut er sich wieder auf und dann verhakt er. Okay. Jetzt müsst ihr die Stecker zusammensuchen, das ist aber alles Plug and Play, die passen immer nur in eine Richtung. Der hier hat die Nase, die ist hier oben, also muss der hier so rum drauf. Nummer 1. Nummer 2. Dann müssen wir mit dem oben, da wird es am engsten, warten wir noch einen Moment. Die werden nach Farben verbunden, also schwarz auf schwarz und gelb auf gelb. Dann muss das Mikrofon noch dran.
Das war hier unten. Und der GPS-Stecker kommt noch hier drauf. Auch eingerastet. Okay. Gut. Das Kritischste ist jetzt der Lichtleiter. Der muss jetzt hier so drauf. Und dann muss erstmal die Schutzkappe hier runter. Schutzkappe ist runter. Jetzt müssen wir näher dran. Näher dran, näher dran. Und dann ist der auch noch drin. So, jetzt muss das ganze Kabelverhau mit rein. So, und jetzt kann man das mal so vorsichtig hier ansetzen. Das reicht mal, vielleicht müssen wir die Kabel noch mal dran. Dieses Modell hat auch noch eine DVD-Navigation. Da müssen wir noch ein Bypasskabel stecken. Das heißt, wir müssen erstmal die Verkleidung von dem Ding rausnehmen. Und wenn DVD-Wechsler vorbei ist, muss er nach rechts rausgezogen werden. Hier unten dieses Kabel muss abgezogen werden. Geht zum Ausnahms ganz leicht. Und hier kommt das mitgelieferte Bypasskabel mit. So, das machen wir hier mit dem Kabelbinder fest. Und dann kann auch die Verkleidung wieder drauf. Aber wie gesagt, so von der Seite einsetzen, dann kriegt man sie hin und am Ende einmal drauf drücken. Das war's. So, jetzt kann die Batterie drauf. Da ist immer ein bisschen Stromverbrauch drauf, weil die Kofferraumleuchte an ist und so weiter. Ein paar Steuergeräte sind jetzt auch gleich gekommen. Und unser neues System zeigt zumindest mal ein Emblem. Das ist doch was. Porsche-Wappen mit Stuttgarter. Das ist der allgemeine Sicherheitshinweis. So, schauen wir mal. Zur Konfiguration müssen wir erstmal auf Zündung gehen. Zur Installation müssen wir auf K, Set, System. Und dann müssen wir in dem Menü mal ein bisschen spazieren fahren. Da gibt es Config. Und da müssen wir drauf. So, und dann machen wir eine Autokonfiguration. Ja, natürlich wollen wir die machen. Jetzt müssen wir erstmal den Rückwärtsgang einlegen. Und dann seht ihr da oben, was er alles sucht. Rückfahrkamera haben wir keine, kann also nicht finden. Jetzt findet er das Auto, eine 997, passt. Jetzt sucht er die ganzen Verbindungsstellen. Die Antennen, er hat die Dual-Antenne erkannt. Und wir sind fertig. Ein paar wichtige Einstellungen sind in einem Developer-Menü versteckt. Dafür müsst ihr auch wieder auf K, Set, System und jetzt müsst ihr auf Version Info den Knopf 20 Sekunden drücken. Und jetzt sind wir im internen Menü. Hier unter T3 Launcher findet ihr ein schönes Menü. Hier drauf gehen und hier sind ein paar lustige Sachen, zum Beispiel ein GPS-Test. Und jetzt seht ihr, wir haben 4 Meter Accuracy, wir sehen 8 Satelliten. Funktioniert also einwandfrei. Gehen wir wieder einen Schritt zurück. Dann können wir auch hier ist noch ein lustiges Programm. Hier können wir die Location von allen Satelliten, mit denen wir jetzt Empfang haben, sehen und wie die sich bewegen. Also unser GPS-Modul funktioniert auch. Damit sollte das Teil installiert sein. Dieser Magnet ist zwar ein nettes Gimmick, aber so richtig traue ich dem nicht, wenn man da mal in der Parabolika in Hockenheim um die Kurve fährt. Wir verkleben das Teil lieber. Dann setzen wir die Verkleidung von oben her kommend wieder so ein. Wenn es unten mal drin ist, dann klippt er das hier noch auf die 2 anderen Halter. Aha, schon fertig. Und jetzt wird die Dichtung hier wieder drauf gefüllt. Die Dichtung wieder rein und sieht wieder aus wie neu. Ihr müsst darauf achten, dass die 2 Dinger zuerst reingehen. Sonst wird es nichts mehr mit der Installation. Jetzt bin ich drin. Aha. Und jetzt drückt man es vorne rein. Dichtungsleiste drauf.
Dann kann auch die Sonnenblende wieder an ihren Platz. Die kann man schon relativ fest anziehen. Das muss ich hier noch einhängen. Geht wieder. Jetzt kommt die Verkleidung hier so rein wieder. Hier hin. Und Klick hat's gemacht. Dann muss ich die Gummileiste hier wieder, die Profilleiste, wieder aufdrücken, aufarbeiten, eindrücken. Sehr schön. Passt wieder alles. Dann kann die Sonnenblende hier drauf. Da können wir es auch gleich einklicken. Schraube rein, die hält dann wieder die ganze Verkleidung. Wir können das schon leidlich anziehen, damit die Sonnenblende nicht davon fliegt, wenn er mit 300 offen fährt. Damit ist die Verkleidung bis auf die Kappe fertig und die klipsen wir auch noch ein. Jetzt können wir das Modul, nachdem alles funktioniert, auch final in Position pressen. Geht ganz einfach, weil ich die Haken ja komplett zurückgefahren habe. Wir drücken dann das Modul hier unten auf die Ecke und die Schrauben werden jetzt im Gegenuhrzeigersinn so lange gedreht, bis sich der Haken verkantet. Das geht ganz leicht, kein Problem. Schon nur diese kleine Stellschraube, die ich euch gezeigt habe. Und jetzt merkt ihr, wie sie zieht. Und jetzt ist der Haken hier verriegelt. Das gleiche jetzt oben. Aha. Und irgendwann zieht es dann. Fest anziehen braucht es nicht. Die andere Seite. Die gleiche Nummer mit der Schraube oben. Immer schön gegen den Uhrzeigersinn. Jetzt ist auch die letzte am Ende. Und das Modul sitzt bombenfest. Viel besser wie die alte Halterung. Aber halt mehr Aufwand. Dann können wir die Verkleidungen von der Mittelkonsole wieder vorsichtig versuchen einzuschieben. Da hinten hängen wir irgendwo, das wird schon. Hier unten muss ich mit den zwei Teilen oben drüber. Und dann muss ich jetzt hier die richtige Position finden. Ich meine, ein bisschen höher wäre es noch. Und dann müsst ihr das hier einklipsen. Das war's schon. Sehr schön. Die Schraube 1 kommt unten. Schraube 2 kommt oben. Dann kommt dieses Teil wieder rein. Hier muss der Stecker drauf, sonst geht nachher die Buchse nicht. Und dann wird es da hinten irgendwie, kommt es dann schon rein. Und so passt's und hält wieder alles zusammen. Eine einzige Schraube hier und die Lamelle steckt er dann wieder so ein. Fertig. Noch die Verkleidung müsst ihr wieder so ansetzen, dass sie hier hinten drüber rutscht und hier vorne in die. Jetzt bin ich drin. Jetzt nur noch einklipsen. Schon ist sie drin. Rein geht das Zeug immer leichter als raus. Dann kommen auch hier wieder die zwei kleinen Schräubchen rein. Das Teil hat zwei Haken, das muss also von hinten eingeschoben werden. Die Schraube noch rein und gut ist. Damit sind wir soweit fertig. Ich mache jetzt mal eine Probefahrt. Vielleicht fahre ich nach Cannes an die Côte d'Azur, dort sind gerade Filmfestspiele. Vielleicht gewinne ich auch mal einen Preis für die beste Porsche-Dokumentation. Tschüss, bis zum nächsten Video.